Vulkan war ein Schmied. Ein Zauberer. Doch im Augenblick, als er Athene sah, da war ihm alle Kunst ein Nichts. Nur noch Athene wollte er haben. Sie und nur sie. Sie musste es sein. Und er zerrte die Göttin aufs Bett. Doch Athene, die Jungfrau, sie ekelt sich. Und der göttliche Samen, er tropft auf die Erde. Und die Erde empfängt das Kind des Vulkan. Als Leihmutter trägt es die Erde aus und bringt es als Streit auf die Welt.